Der relativ kurz nach Chemnitz entstanden ist, er trägt den Titel Der König der Fischer, was zufällig einer meiner Lieblingsfilme ist, aber das hat mit dem Text überhaupt nichts zu tun. Siehst du's? Ich trage den Ring des Petrus, bin der Fischer-King und werfe meine Netze für alle, die empfänglich sind, für fischfaules Geschwätze. Ich bin der Aal und wende mich, dabei habe ich nur ein Ziel, dich. Ein schlüpfrig-windiger Gesell, ein Fliegen, Fischer flügt schon schnell, hab ich dich. Was sitzt du in meines Letzes maschen? Sieh her, ich hab mich reingewaschen, bin weder dies noch jenes, das, bin harmlos, freundlich, ohne Hass. Ein Klopfen sanft an deiner Tür. Ich bin es, Fremder, schau ruhig her, sei ohne Arg, bin wie die Schlange, zischelnd, wartend, keine Bange. Und hast du gierig angebissen, den Köder, den ich hin dir warf, so beiß dich fest, zeig Zähne, werd selber zur Hyäne. Ein wenig Frischfleisch hier, dort aß, das schmeckt dir nicht, verzeih, vergaß. Du bist ja einer von den Guten, den Stützen, den man sollte, doch's hält Ordnung gern in deinem Loch, in deinem trüben Weltbild, Sumpf. Braucht's mehr als Wasser unterm Rumpf, um dich zum Wechselkurs zu leiten, um deines Schiffes geraden Kurs. Wie wohl Sirenen singen, von Riffen hier, ganz in der Nähe, zur Ablenkung zu bringen. Du bist kein Freund des Vagemuts, Beständigkeit, die tut dir gut, machst, schon immer so, auf A, von sicher B, und käme da noch nicht, denn C, würde ich des Lebens heut nicht froh. Noch einmal, Freund, noch mal von vorn, sieh, das ist für dich, bewege Finger, Maus, ja hier, und klick, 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 und leik, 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 und schweig, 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 nein, brüll, und grunz, so laut du kannst, protest, ja, das ist gut. Wohin, fragst du mit einer Wut, komm hin, ich kann's dir sagen, da hinten stehen sie, so wie du, usch, usch, stell dich zu ihnen, wir brauchen jede Stimme jetzt, statt Scham hinter Gardinen, na komm und trau dich, rei dich munter ein, schau her, es sind so viele, wie's weitergeht, das weiß ich nicht, für heute, bitte, brüll, Ob Lega Nord, ob FPÖ, ob National in Schweden, ob Orban, ob in Polen, bis, wir müssen jetzt mal reden, die anderen sagen, sie seien mehr, sie seien statt uns, die Guten, hör nicht auf sie, gefischter Freund, Und, solange die Hörner tuten, und tutet irgendwo ein Horn, sind wir auf allen Seiten vor, da wollen wir sein, da wollen wir bleiben, an uns, sollen sich die anderen rein, kommt, Blast zum Muttern Hallali, und lasst Bluthunde laufen, ja, weil in unseren Grenzen die, die bleiben wollen, ersaufen, die sind nicht wir, Und wer wir ist, und wer ihr hergehört, wir stimmen wir hier ganz allein, von Fremden, ungestört, jetzt nimm deinen Fähnen, dein Kiesche und Lauf, rei dich am Rande ein, Bring, bring alle deine Freunde mit, und, wie gesagt, laut schreien, wir gehen Kanacken klatschen, mitten in der Stadt, Kanacken klatschen, Wenn man hier sonst nichts hat, Kanacken klatschen, das finde ich so toll, jetzt sag du mir, warum ich da nicht mitmachen soll, na, sag's mir, und dann, sag's mir, warum ich so toll, jetzt sag's mir, warum ich so toll, jetzt sag's mir, warum ich so toll,